Hier oben, wo die Luft am dünnsten ist, wo nur Mut nicht vor Angst die Augen schließt, ist der Traum vom Fliegen so erfüllbar nah. Die langen Bretter, die die Schwingen ersetzen, Gesetze der Schwerkraft zu verletzen, der Schanzentisch als großes Katapult, als ein Spielballerwinde, Selbstkontrolle nicht zu verlieren, außer Kopf und Kragen möglichst doch nicht zu verlieren.